Musik Hallo, wir sind die Hofer Eishandler und seit einigen Jahren unterstützen wir Hockey is Diversity. Wir unterstützen Hockey is Diversity, eine Initiative, die wir gerade jetzt in der Zeit, wo wir viel Fremdenhass erfahren, mehr als nötig haben. Fremdenhass gegen Ausländer in Deutschland darf sich nicht wieder durchsetzen. Was wäre die Welt ohne Vielfalt und Multikulti? Denkt mal drüber nach. One love, one good, Hockey is Diversity.